Schrankengedanken. Leuchtend weiß und rot bemalt, sinkt die Schranke vor ihm nieder. Jeden Tag aufs Neue wieder zwingt sie ihn zum Aufenthalt. Vor ihm rollen ratternd viele Güterwagen auf dem Gleise, immerfort auf ihrer Reise zu dem unbekannten Ziele. Duldsam muss er es ertragen, auf sein Fortkommen verzichten. Zürnen wird hier nichts verrichten, jammern nicht und auch kein Klagen. So gezwungen zu verharren, macht er es sich recht bequem und ersinnet ein Poem. Sei's für Weise, sei's für Narren. Er lässt die Gedanken schweifen, unseren Globus sie umrunden, fremde Welten gar erkunden und den Augenblick ergreifen. Phantasien lässt er sprießen und zu Bildern sie gerinnen, um zu Reimen sie zu spinnen und in Verse sie zu gießen. Solches Tun kann nur gedeihen, weil er Muße hat zu träumen und was Schönes sich zu reimen, während er hier steht allein. Denn hätte er hier nicht verweilt, wär die Straße frei gewesen, wär er ohne Federlesen seinem Ziel zugeeilt. Huld dem Schlagbaum drum gewährt, mancher Vers wär ungeschrieben oder ungesagt geblieben, hätt er nicht den Weg versperrt. Danke, Schranke.